Schau dich um. Die Welt brennt und das nicht nur metaphorisch. Kriege, Spaltung, wirtschaftlicher Wahnsinn, psychische Zusammenbrüche in Rekordzahlen, eine Gesellschaft, die sich selbst zerfleischt. Wahrheit wird zur Meinung, Moral zur Schwäche und Freiheit wird zunehmend durch Komfort, Kontrolle und vor allem Sicherheit ersetzt. Warum ist alles so komplett aus dem Ruder gelaufen? Die meisten suchen die Schuld bei Politikern, Konzernen, Geheimdiensten oder irgendwelchen unsichtbaren Eliten. Und ja, es gibt Kräfte, die im Verborgenen wirken. Aber hier kommt die harte, unbequeme Wahrheit, die nur wenige wirklich annehmen wollen. Jeder einzelne Mensch, der gerade atmet und auf diesem Planeten wandelt, trägt Mitverantwortung für den Zustand der Menschheit. Nicht nur die da oben, du, ich, wir alle. Denn die größte Kontrolle kommt nicht durch Gesetze oder Überwachung, sie findet in unserem eigenen Bewusstsein statt. In der Spaltung unseres Geistes, in der systematischen Trennung von Logik und Intuition, von Verstand und Herz, von Macht und Moral. Genau das ist der Kern dieses Modells, den viele Aufklärer des okkulten Bereiches kennen und das ich in dieser Episode den okkulten Hemisphärencode nennen werde. Wir werden tief eintauchen, wie verborgene Mächte diese innere Spaltung gezielt fördern und aufrechterhalten und vor allem, was du als Einzelner konkret tun kannst, um nicht nur dich selbst zu heilen, sondern durch diese innere Heilung auch einen Beitrag zur Heilung der gesamten Menschheit leisten kannst. Denn wahre Veränderung beginnt nicht in Wahlen, Revolutionen oder großen Bewegungen. Sie beginnt in dem Moment, in dem ein einzelner Mensch seinen eigenen gespaltenen Geist wieder zusammenführt. Und das ist der einzige Weg. Wie oben, so unten oder wie im Großen, so im Kleinen. Fang bei dir an und dann trage es in die Welt. Und somit willkommen zur Episode Der gespaltene Geist. Warum die Welt verrückt spielt und wie du sie mit verändern kannst. Bevor wir in die Tiefe gehen, eine wichtige Frage. In welcher Hälfte deines Kopfes lebst du gerade mehr? Und noch viel wichtiger, bist du bereit, das zu ändern, um deine Balance wiederherzustellen? Lass uns gemeinsam in die Tiefe gehen. Zuerst müssen wir verstehen, wie unser Gehirn eigentlich arbeitet. Nicht die vereinfachte Pop-Psychologie-Version, sondern die echte, nuancierte Realität. Teil 1: Die Grundlagen, 2 Modi der Aufmerksamkeit. Die moderne Neurowissenschaft hat gezeigt, dass die populäre Vorstellung linke Hälfte gleich Logik, rechte Hälfte gleich Kreativität und dass Menschen entweder links- oder rechtshirnig seien, größtenteils ein Mythos ist. Beide Hemisphären arbeiten bei fast allen Aufgaben zusammen. Dennoch gibt es klare Spezialisierungen in der Art, wie sie der Welt Aufmerksamkeit schenken. Die linke Hemisphäre ist hervorragend darin, Details zu analysieren, Dinge zu kategorisieren, Sprache zu verarbeiten, logische Sequenzen zu bilden und bekannte Muster zu nutzen. Sie abstrahiert, zerlegt und schafft Klarheit. Sie ist ein Meister der Was-Frage. Die rechte Hemisphäre hingegen erfasst das große Ganze, den Kontext, die Beziehungen zwischen Dingen, Emotionen, Körperwahrnehmung und Neuheit. Sie sieht das Lebendige, das Einzigartige und das Fließende. Sie ist die Meisterin der Wie-Frage. Der britische Psychiater und Philosoph Ian McGilchrist hat in seinem monumentalen Werk The Master and His Emissary und später The Matter with Things diese Unterschiede brillant herausgearbeitet. Er beschreibt die rechte Hemisphäre metaphorisch als den Master, den weisen Überblickgeber und die linke als den Emissary, den wertvollen, aber manchmal überambitionierten Boten. McGilchrist zeigt überzeugend, dass eine gesunde Psyche und Kultur beide braucht, aber in der richtigen Hierarchie. Die rechte Hemisphäre sollte den großen Rahmen liefern, die linke sollte die Details ausarbeiten und dann wieder in die rechte integriert werden.
Im okkulten Hemisphärencode gehe ich einen Schritt weiter. Ich betrachte diese beiden Aufmerksamkeitsmodi nicht nur als neurologisches Phänomen, sondern als Tor zu tieferer Bewusstseinskontrolle. Wenn ich hier vom okkulten Hemisphärencode spreche, meine ich kein Hexenwerk oder billigen Hokuspokus. Okkult bedeutet schlichtweg verborgen. Es ist das vor den Augen der Masse versteckte Wissen darüber, wie die menschliche Psyche funktioniert und wie sie manipuliert werden kann. Denn genau hier setzen verborgene Einflüsse an. Sie fördern eine chronologische Imbalance, die uns als Menschheit spaltet. Bekämpft ihn, er sieht anders aus als du. Bekämpfe ihn, er hat eine andere Religion als du. Bekämpfe ihn, er hat ein anderes Geschlecht als du. Die spalten, wollen die Menschheit schwach und zerstritten. Denn in diesem Zustand ist der Feind dein Nächster und nicht der, der die Dialektik nach Hegel anwendet, um dir einen Feind zu präsentieren. Teil 2. Konkrete Beispiele für Imbalancen. Wie sieht so eine Imbalance konkret aus? Nehmen wir zuerst die extreme linke Hemisphärendominanz, wenn der Emissary zum Tyrannen wird. Das radikalste und gleichzeitig aufschlussreichste Beispiel ist Patrick Bateman aus dem Film American Psycho. Ein Mann, der hyperrational, ästhetisch perfektioniert, kontrollbesessen und emotional tot ist. Alles wird auf Oberfläche, Status, Mechanik und Effizienz reduziert. Empathie, Moral und echtes Menschsein sind für ihn nur lästige Störfaktoren. Er weiß nicht, wie sich das anfühlt, weil er keine Gefühle besitzt. Er ist ein Psychopath. Und genau hier wird es interessant. Die Menschen, die im Hintergrund die Fäden ziehen, sind häufig, wenn nicht immer, vom gleichen Schlag. Sie suchen gezielt nach Bateman-Typen, hochfunktionalen, gewissenlosen Vollstreckern, die die Drecksarbeit erledigen, ohne moralischen Skrupel. Ob in Konzernen, Geheimdiensten, Finanzwelt oder Politik. Der perfekte Linkshiring-dominierte Psychopath ist kein Bug, sondern ein Feature des Systems. Er funktioniert wie ein hochpräzises Werkzeug. Im ganz normalen Alltag siehst du diese Störung im Kontrolltrieb von Narzissten und autoritären Persönlichkeiten. Der Chef, der jede Kleinigkeit micromanagt und Mitarbeiter wie austauschbare Objekte behandelt. Der Beamte, für den die Vorschrift wichtiger ist als das Schicksal der Menschen vor ihm. Der Technokrat, der Bevölkerung als Datenpunkte und Risikogruppen sieht. Der militante Materialist, der alles Spirituelle, Intuitive oder nicht Messbare als Aberglaube verhöhnt und damit seine eigene innere Leere kaschiert. Diese Menschen kann man nicht einfach als Arschlöcher titulieren. Sie sind das Produkt einer chronischen linken Hemisphärenübermacht. Sie haben die Fähigkeit verloren oder besser gesagt abtrainiert bekommen, das Lebendige, das Einzigartige und die moralischen Konsequenzen ihres Handels wahrzunehmen. Und genau deshalb sind sie für die eigentlichen Strippenzieher so wertvoll. Sie führen Befehle aus, ohne je das große Ganze in Frage zu stellen. Kommen wir nun zur extremen rechten Hemisphärendominanz. Auf der anderen Seite sehen wir diese Dominanz. Menschen, die komplett im Gefühl, im großen Ganzen und in spirituellen Narrativen versinken, ohne ausreichende Struktur, kritische Urteilsfähigkeit oder Bodenhaftung. Sie erkennen das Böse in der Welt oft gar nicht mehr als real an. Stattdessen heißt es, schau nicht auf das Negative, das senkt nur deine Schwingung. Alles ist Energie. Fokussiere dich einfach auf Liebe und Licht, dann löst sich der Rest von alleine. Oder mit positivem Denken kannst du die ganze Dunkelheit ausblenden. Diese Haltung klingt auf den ersten Blick friedlich und erleuchtet, ist aber hochgefährlich. Sie macht den Menschen blind für Manipulation, Ausbeutung und die sehr realen Kräfte, die im Hintergrund wirken. Statt das Böse klar zu benennen und mit Weisheit zu navigieren, flüchten sie in spirituellen Eskapismus. Sie suchen einen Ausweg. Sie werden zu leichten Opfern für jeden selbsternannten Guru,
Jedes dubiose Channeling oder toxisch positive Bewegungen, die ihnen verkaufen, du bist nur Opfer, weil du noch nicht genug manifestiert hast. Das Kybalion lehrt uns etwas anderes. Es zeigt, dass die universellen Prinzipien, besonders das Gesetz der Polarität und das Gesetz des Rhythmus, immer wirken. Negatives lässt sich nicht einfach wegdenken oder wegmanifestieren. Man kann es nur durch bewusste Anwendung der Naturgesetze transmutieren. Wer versucht, eine Seite der Polarität auszublenden, verliert automatisch die Macht über beide Seiten. Genau deshalb sind diese Menschen für die eigentlichen Strippenzieher so nützlich, als lenkbare, gutgläubige Mitläufer, die jede neue rettende Ideologie mit offenen Armen empfangen, während sie die Mechanismen der Kontrolle nicht mehr erkennen. Beide Extreme, der kalte, gewissenlose Kontrolleur auf der linken und der naive, spirituell betäubte Mitläufer auf der rechten Seite, sind keine natürlichen Zustände des menschlichen Geistes. Sie werden beide kulturell erzeugt und gezielt verstärkt. Denn ein gespaltener Mensch ist berechenbar, entweder als williger Vollstrecker oder als lenkbares Schaf. Nur wer beide Hemisphären integriert und die Naturgesetze wirklich versteht und lebt, kann inmitten dieser verrückten Welt einen echten inneren Frieden aufbauen und damit auch nach außen hin so viel Frieden schaffen, wie es unter Menschen überhaupt möglich ist. Teil 3: Mark Passio und der Mental Schism. An dieser Stelle möchte ich die Arbeit von Mark Passio ausdrücklich würdigen. In seinem umfassenden Natural Law Seminar hat er das Konzept des Mental Schism, der mentalen Spaltung, tiefgehend beleuchtet. Passio beschreibt, wie die linke Dominanz zur Rigidität, blinde Wissenschaft, Atheismus als Religion und autoritärem Denken führt, das sogenannte Master Think. Während rechte Dominanz Naivität, blinden Glauben und spirituellen Eskapismus erzeugt, Slave Think. Ich halte Passios Analyse für extrem wertvoll, weil sie die moralischen und spirituellen Konsequenzen dieser Haltung klar benennt. Im okkulten Hemisphärencode integriere ich seine Einsichten mit der Neurowissenschaft und zeige, diese Spaltung ist nicht nur individuell, sondern wird systematisch aufrechterhalten. Teil 4: Die Mechanismen der Manipulation. Wie geschieht das Ganze? Durch Bildung, Faktenpauken statt Ganzheit, durch Medien, ständige emotionale Trigger und oberflächliche Infos schüren der Angst, durch die Esoterikindustrie, rechte Hirnhälftenfalle, und die Wissenschaftsreligion, linke Falle. Hinzu kommen Trauma, ständige Ablenkung und Technologien, die unsere Aufmerksamkeit fragmentieren. Das Ergebnis: Ein gespaltener Mensch ist leicht zu lenken, entweder als williger Kontrolleur oder als passives Opfer. Divide et impera, im eigenen Kopf. Das System nutzt dafür zwei extrem mächtige Werkzeuge. Erstens die kognitive Dissonanz. Unser Alltag zwingt uns oft, Jobs zu machen oder Dinge zu tun, die unser Herz, die rechte Hemisphäre, zutiefst ablehnt. Die Seele wehrt sich dagegen und die Angst hält einen davon ab, Veränderungen einzuleiten. Um diesen Schmerz auszuhalten, spaltet sich unser Verstand, linke Hemisphäre, ab und erfindet rationale Ausreden. Wir betäuben unsere eigene Moral für den Komfort. Zweitens, die hyperisolierte Spezialisierung. Unsere Wirtschaft belohnt Menschen, die in einer winzigen, rein logischen Detailschublade perfekt funktionieren. Das Rädchen im Getriebe. Wer nur noch Details verwaltet, verliert die Fähigkeit, das große Ganze und die moralischen Konsequenzen des eigenen Handels zu sehen. Teil 5: Der Weg der Integration, was du konkret tun kannst. Die gute Nachricht lautet, die Integration der beiden Hemisphären ist nicht nur möglich, sie ist trainierbar. Im okkulten Hemisphärencode nenne ich diesen Prozess hemisphärische Synthese.
Es geht nicht darum, eine Seite zu unterdrücken, sondern beide in ein harmonisches Zusammenspiel zu bringen. Hier sind konkrete, sofort umsetzbare Übungen, die ich selbst regelmäßig praktiziere. Gedankenbeobachtung nach Franz Bardon. Circa 5 bis 15 Minuten täglich. Setze dich ruhig hin, schließe die Augen und beobachte deine Gedanken, ohne einen einzigen dabei festzuhalten. Lass sie kommen und gehen, lass sie an dir vorbeiziehen. Franz Bardon beschreibt diese fundamentale Übung in Der Weg zum wahren Adepten sehr präzise. Man lässt alle Gedanken fliegen, ohne ihnen Energie zu geben, bis der Geist still und leer wird. Diese Übung stärkt enorm die rechte Hemisphäre, den Überblick und trainiert gleichzeitig die linke durch bewusste Disziplin. Sie ist eine der mächtigsten Grundübungen zur geistigen Souveränität. Naturimmersion ohne Ablenkung. Mindestens 30 Minuten pro Woche. Geh allein in die Natur, ohne Telefon. Lass die rechte Hemisphäre das große Ganze aufnehmen, die Formen, die Geräusche, Stimmungen. Später kannst du mit der linken Hemisphäre reflektieren. Was habe ich beobachtet und welche Muster erkenne ich? Hat es mich beruhigt, mir Frieden gegeben? Die Urteilskraft, achte bei spirituellen Inhalten darauf. Wenn du auf esoterische, alternative oder spirituelle Informationen triffst, mache sofort einen doppelten Check. Rechte Hemisphäre, wie fühlt sich das an, was ich hier gerade sehe, lese oder höre? Linke Hemisphäre, ist das logisch, stimmig, nachvollziehbar und moralisch kohärent? Nur wenn beide Seiten Ja sagen, nimmst du es auf. Nutze das Trivium. Erstens Wissen, zweitens Verstehen, drittens Weisheit. Denn nur wenn du das gute Wissen verarbeitest, kannst du weise Entscheidungen treffen. Schattenarbeit mit beidseitigem Blick. Sieh ein, dass du das Problem bist. Ich war das Problem, aber ich bin es nicht mehr, weil ich an mir gearbeitet habe. Geh hart mit dir ins Gericht, aber bedenke, man muss zuerst schlafen, damit man überhaupt aufwachen kann. Verfalle nicht in eine Art Depression. Erwecke Wut und Antrieb in dir. Du kannst die Schwächen in dir heilen und somit deine Hemisphäre neu kalibrieren. Geh hart mit dir ins Gericht heißt, mach dich fertig. Sieh in den Spiegel und sage dir, dass du der größte Vollidiot auf diesem Planeten bist. Ändere es. Ich habe es getan. Es hat Jahre gedauert. Es war unangenehm. Es war nichts Schönes. Nicht ein einziger schöner Moment war dabei. Aber das Ende dieser Reinigung, dieser Seelenreinigung, ist vergleichbar mit dem Prozess der Raupe zum Schmetterling. Aus einem tiefen Tal kommt etwas Neues hervor. Stärker. Mentales Geschlecht ausbalancieren. Widme jeden Tag Zeit sowohl für strukturierte, logische Arbeit, männliche linke Seite, als auch für freies, kreatives, intuitives Fließen, weiblich rechte Seite. Achte bewusst darauf, dass keine Seite dauerhaft dominiert. Natural Law Reflexion. Wöchentlich. Lies oder höre Mark Passios Vortrag zu den Naturgesetzen und frage dich, wo verletze ich durch Imbalance eines dieser universellen Prinzipien? Diese Reflexion fördert die ganzheitliche Integration von Verstand und Gewissen. Studiere das kleine Buch Das Kybalion, die 7 hermetischen Gesetze. Sie sind die Grundessenz, um die Balance in deinen Gehirnhälften wiederherzustellen. Lies das Buch Der Weg zum wahren Adepten von Franz Bardon. Aber sei sehr vorsichtig. Geh nicht weiter, bevor du dir nicht sicher bist. Die nicht sichtbare Sphäre ist etwas, mit dem man nicht spaßen oder spielen sollte. Es reicht, wenn du die Lektionen bis zu deinen eigenen Gedanken erlernst. Alles andere ist Magie, der ich persönlich mich nicht gewachsen sehe. Von allem, was Kommunikation mit der nicht sichtbaren Sphäre angeht, halte ich nach wie vor die Finger davon. Jeder Mensch, der diese Übungen konsequent praktiziert, die Bücher liest und das Kybalion studiert, beginnt nicht nur sich selbst zu heilen, er verändert die energetische Qualität, die er in die Welt trägt.
und da jeder Einzelne Mitverantwortung für den Zustand der Menschheit trägt, ist genau das der Hebel, mit dem wir die Welt wieder einfangen können. Um ehrlich zu sein, es ist der einzige Hebel und es gibt wenige, die es verstehen. Und so sind wir schon am Ende dieser Episode angelangt und zusammengefasst heißt das, die Welt ist nicht zufällig aus den Fugen geraten. Sie spiegelt den kollektiven Zustand unseres gespaltenen Bewusstseins wider. Eine übermächtige linke Hemisphäre hat uns zu kalten Technokraten und seelenlosen Systemdienern gemacht. Eine übermächtige rechte Hemisphäre hat viele von uns in Naivität, Eskapismus und blinden Glauben geführt. Beide Extreme werden gezielt genährt und genau darin liegt der okkulte Hemisphärencode. Doch die große Hoffnung liegt genau hier. Die Veränderung beginnt bei dir. Nicht morgen, nicht wenn die Politik sich ändert, nicht wenn die große Revolution kommt, sondern jetzt, in diesem Moment. Jeder einzelne Mensch, der seinen eigenen Geist wieder zusammenführt, der Logik und Intuition, Verstand und Herz, Macht und Moral in Einklang bringt, verändert die Welt ein Stück weit mit. Denn wie ich zu Beginn sagte, jeder, der gerade atmet und auf diesem Planeten wandelt, trägt Mitverantwortung für den Zustand der Menschheit. Und jeder, der seine innere Spaltung heilt, nimmt diese Verantwortung bewusst an. Beginne noch heute mit einer der Übungen. Setz dich 5 Minuten still hin, lass die Gedanken ziehen, wie Franz Bardon es erklärt hat. Beobachte, in welcher Hemisphäre du tagsüber hauptsächlich lebst. Trainiere die Balance, werde wieder ganz. Mark Passio hat die moralische Klarheit gegeben, Ian McGilchrist die wissenschaftliche Tiefe. Und doch liegt die eigentliche Arbeit bei uns, bei dir. Die Integration deines Geistes ist kein nettes spirituelles Hobby. Es ist der radikalste Akt des Widerstands gegen die verborgenen Kräfte dieser Zeit. Ich wünsche dir Klarheit, Mut und innere Ganzheit. Bleib nicht gespalten und dadurch hilf mit, dass auch die Welt wieder heil wird. Danke, dass du dabei warst und bis bald.